Ich habe einen Mann, den viele möchten, der immer mich bewahrt vor allem Schlechten. Ein jeder kennt ihn, Nowak ist sein Name, ihm dank ich es, dass heut ich eine Dame. Ob angezogen oder als er nackt, der Nowak hat am ganzen Leib Charakter. Ich hätte schon längst ein böses End genommen, aber der Nowak lässt mich nicht verkommen.